Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu The Forest mit dem Timo. Hallo. Bäckli, aber hey. So, ja, wir machen gerade weiter, wo wir zuletzt aufgehört haben. Wie ihr mitbekommt, sind wir in der Ach, letzten du Folge von den Nachbarn herzlich empfangen worden. Ah, ja, immer Mehr noch oder Herzinfarkt. Ja, ist mir ein Herzinfarkt gewesen als herzlich. Gut, er hat es vielleicht auch nur wollen umarmen und wir sind halt mit dem Bier gerade drin, aber Ja, du hast ihn einfach wieder mal falsch verstanden. Ja, wahrscheinlich. So, wir gehen jetzt aber jedenfalls mal zuerst schlafen in dieser Und Folge. speichern. Und speichern, ja, genau. Weil. Wow. Oder geh schlafen! Ah, Geh schlafen! schlafen, geh Geh schlafen. Ich bin Geh drin. schlafen! Oh mein Gott! Der hat vielleicht Kollegen geholt. Oh shit! Ja, Folge der Nummer 10 übrigens, Notiz Ja, an uns Folge selber. Nummer 10, genau, ja. Der war ziemlich OP gewesen, komischerweise. Also der hat mega viel mögen einstecken. Ich glaube, das war so ein Babo vom Dorf gewesen, auch. Hey, das wird wahrscheinlich der sein, der die Hose angehabt hat, also, obwohl er keine angehabt hat, aber der wird es wahrscheinlich sein. Oder vielleicht hat er auch. Ich brenne, ich brenne, nein. Ah ja, du brennst, ja. Oder vielleicht hat er auch das Fleisch geschmeckt, das wir hier hatten noch. Da liegt irgendwo Fleisch, aber ich kann es nicht nehmen. Wir haben kein Wasser mehr. Echt jetzt? Ja, wir haben kein Wasser mehr. Das ist gar nicht gut. Ja. Es muss Also ich habe regnen. noch ein Soda habe ich noch, den habe ich jetzt getrunken. Wir müssen das unbedingt irgendwie. Gibt es noch eine andere, also eine Alternative, wie man an Wasser Ja, kommt? Wahrscheinlich nur mal Koffer noch. Am See vielleicht. Ja, Das am sollte ja See. Süßwasser sein eigentlich, oder nicht? Ich weiß nicht im Wie sollte Fall. das funktioniert? Ja, wenn wir es mal riskieren, wenn wir mal dort hergehen. Also, machen wir. Warte mal. Ich trinke auch noch eine Soda. Und esse irgendwie etwas. Warte, ich bin noch nicht satt. Ich muss noch schnell etwas essen. Ich bin gerade am Schauen, ob wir irgendwie noch irgendetwas haben an. Aber wir haben eben. Also das Problem ist halt einfach, wir haben irgendwie noch fast nicht an. Ja, nicht an Inventar, aber einfach halt so irgendetwas, weißt du, dass wir unsere Ausrüstung könnten machen oder Und so. irgendwo fehlen auch noch fünf Baumstämme. Ja, genau. Aber das wird wahrscheinlich eben mehr so ein Bug sein, glaube ich. Ich tue mal ein bisschen Zeug zusammenlegen. So, ich habe hure viele Knochen bei mir, komischerweise noch. Aber ich weiß nicht, was ich mit denen kann machen kann. Vielleicht einen verbesserten Pfeil. Ah, und 10 habe ich hier auch noch ein, Mann, wie das aussieht. Was habe ich jetzt? Ah. Ah, kann man nicht kombinieren, kann man auch nicht kombinieren. Ja, man muss sich halt da so ein bisschen reinfuchsen, ein bisschen, was man da kann zusammenbauen kann. Aber es ist definitiv nicht so einfach. Oh ja, für Stoff. Naja, egal. Also komm, wir gehen mal dorthin, probieren wir mal unser Glück. Irgendwie kannst du Brandpfeile machen, aber ich weiß nicht wie. Ja, wahrscheinlich, musst du einfach in das Feuer herlaufen. Nein. Du musst irgendwie mit. Ah, mit Stoff, Alkohol und einem Pfeil. Okay. Jetzt mal ein paar gemacht. Ich weiß nur nicht, wie viel. Wie viel habe ich da? Also, du nimmst aber gerade alle Pfeile, hä? Pfeile. Sind denn die jetzt anders? Ah, ja, die haben jetzt vorher so ein bisschen Ah, rot dran ja. und jetzt kann es Ja, voll. anzünden. Also im Fall der Fälle, wenn jetzt einer kommt, ich glaube, das ist noch effektiv. Ja, ich glaube es auch, ja. Und ich hab brauche mir immer auch noch gemacht. Vögel für neue Pfeile. Ja, müsste ich den mal reinschauen. Survival! So, das Problem ist eben, der Dude ist irgendwie plötzlich hierher gesprintet und hat es ja gar nicht zuerst gesehen. Der hat mir ja den Arsch noch zugestreckt. Und da fliegen noch Federn. Und dann nachher, Hat der Kassel Hat er dann unbedingt sich auch wollen Hallo umgekehrt? sagen. Ja, ich kann ihn auf den Arsch hauen. Nein, Ah, macht man das so im Aargau, wenn man neue Leute lernt hey, kennen? nein, ja, Alter. Ja, also komm, gehen wir mal da Ja, vorne. Es ist ja grad ich vorne. folge dir, mein Freund, ich folge dir. Wo ist es? Da vorne. Ja, da vorne ist es. Da ist der See. Ja, dort hinten ist es. Okay. Vielleicht haben wir auch Glück und sie sind gar nicht da, oder? Die, die ich selbstständig war, sind sie gar nicht rum gewesen. Die Beere darfst du nicht essen. Oh, shit. Ah, schau da, hier kannst du trinken. Ah, da kannst du trinken. Ah, das ist natürlich super, wenn wir da irgendwie mal könnten. Boah, aber Wow, was ist das? das ist nicht so gutes Wasser, glaube ich. Ich glaube, das Ja, sollten was, wir meine hat so die abkochen. Hände gelüpft. Ja, mir noch. Wahrscheinlich ein bisschen Durchfall. Ich glaube, sie sind nicht da. Ich sehe schon etwas anderes, was ich jagen will dort vor. Neues Tier entdeckt. Ich habe einen Hase gesehen oder so etwas. Du lieber ein bisschen sneaken, nicht säckeln, weil du machst Lärm. Die sind nicht da, oder? Holen wir jetzt dort so ein Viech. Alter, da liegt so viel totes Zeug rum, Mann. Mit einem Brandpfeil auf einen Vogel. Auf einen Schwan oder was das auch immer ist. Dort Aber los. da das Koffer. Kleider, was zum Wechseln. Oh, ja, Ah, ja, er Kleider. bricht! Nur, dass er jetzt im See ist. Kann ich tauchen? Ja, kann ich. Kann ich den auch nehmen? Ich habe neue Kleider. Scheiße, der Vogel ist da unten und ich kann ihn nicht nehmen. Kann man da rauf? Aha. Scheiße. Brandpfeil verschwendet. Da hat's Oh, da hat's verdammt ganz viele viel Hasen, ja. Können wir die auch fahren? Also, weißt du, ohne sie zu töten. Ich mache jetzt zuerst mal die Koffer alle auf, die da liegen. Weil da hat's auch wieder Medikamente drin und Snacks und Alter, alles. da hat's hure viel Hasen. Ja. Wow, der Koffer fliegt mir da einfach mal entgegen. Einfach immer wieder ein bisschen die Umgebung schauen, bitte, weil nicht, dass plötzlich die da stehen. Sonst kriege ich einen Herzinfarkt über. Wow, was war das gewesen? Ah, da bist du gewesen, glaube ich. Hohoho. Die Bank ist da auch So, einfach da oben drauf. gesammelt. Ah, hier können wir sprengen, da ist dann ein Höhleneingang. Wenn wir Dynamit haben. Ja, aber wir haben ja da vorne auch noch eine Höhle gefunden. Das ist Seile. Ah, da kann man rauf. Setzt da oben. Ich habe einen Topf. Nice, Junge, ich glaube, jetzt können wir das Wasser abkochen. Sehr gut. Da oben war noch viel gewesen. Yeah. Sind jetzt die Hasen alle her? Oh, da ist einer! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Leguan! Oh! Oh, der kommt, der kommt, der kommt, der kommt! Hi, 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 hi! Hi, Säckle! Nein, den hole ich mir, den Wichser. Wo ist er? Ich muss meinen Bogen ausrüsten und er. Wo ist er? Ich weiß nicht, aber den hole Der ich ist mir. plötzlich da gestanden! Davor steht er. Ich hole mir ihn. Also, warte, ich zünd mich viel an. Oh mein Gott, Alter, hey. Hanne, er brennt. Auf ihn! Komm mal, komm mal. Nicht zu nicht, dass du dich noch selber anzündest. Er brennt nicht mehr. Oh, sehr gut. Oh, er hat noch brennt bei mir. Okay. Oh, sehr gut. Ich habe seinen Schädel aufgenommen. Hat seine Leiche. Ah, die Haben ist die du. nicht das- Okay. Haben die nicht das brennendes Feuer gerade? Nein, kann man das nicht anzünden? Ah, den Topf habe ich jetzt auch noch mitgenommen. Nice. Nimm die Seile auch noch mit. Ja, komm, Ja, dann die gehen habe wir ich schon heim. mitgenommen. Ich bin ja schon mal da gewesen. Okay. Ah nein, die hängen da wieder. Ah, lol. Ah. Ja, ich bin schon ausdingselt. Ah, hier ist auch noch Zeug. Warte. So, ja, soll ich ihn mitnehmen? Ja, Bringt er uns ja, noch? Knochen raus. Also, Komm, wir gehen heim. Mit dann legen wir ihn unserer einfach Bitte. aufs Feuer rauf. Wow. Oh, shit, ey, Gott sei Perfekt. Dank. Ich wollte gerade sagen, wieso wird sie so blau da? Aber komm, bleib mal schnell stehen, ich brauche schnell ein Thumbnail. Warte. Nein, nicht in die Knie. So, zu mir schauen. Moment. Cheese. Wunderbar. Ja, warte, schau doch ein bisschen auf, das ist noch besser. Warte. Was war das gewesen? Egal. Dort ist schon mal einer. Da ist schon mal einer, verdammt. Oh. Der sieht böser aus als der letzte. Hau ab. Ja. Oh mein Gott. Alter, what the fuck, Mann. Uhuhuhu, jetzt geht's los. Lauf, krass, lauf. Wir haben Essen, wir haben Essen. Nein. Oh shit, hab ich Schiss, Alter. Mann. Ich einfach so, der Games sind eigentlich voll nicht mein Zeug, weil ich hasse so Zeug. Wenn wir nicht zerhacken, Nein, ganz aufs Oder Feuer. willst du drauflegen? Ganz aufs Feuer. Also, Also, warte, zünd's anzünden. Feuer an. Warte, ich mache schon. Und Holy shit. Achtung, zack. Seine Beine sind ein bisschen komisch. Oh mein Gott. Nice, jetzt haben wir einen Schädel und ich habe, glaube ich, einen Stecker und einen Schädel zusammen tun und dann nachher kann man das als Fackel brauchen, glaube ich, oder so. Oder kann ich es als Waffe brauchen? Schädeldekoration. Ah, da kann ich als kannst du Waffe zum brauchen. Beispiel. Oh, der macht hure Schaden. Kopftrophäe, Schädeldekoration. Nein, schau, ich habe eine Waffe gemacht. Wir können sogar raten. Schädellampe. Das ist doch geil, hier. Wenn ich sie könnte aufstellen. Nein, nicht der Dunge. Muss der andere Dude jetzt her? Da vorne ist er. Oh! Der kommt! Der kommt! Ja, aber er kommt nicht rein, oder? Ich weiß nicht, Alter! Er hat mich gesehen und ist auf mich zugesäckelt. So, wir haben jetzt hier Deko. Da vorne ist er! Der hat irgendetwas in der Hand, das brennt! Ja. Musst aufpassen. Noch einer! Es sind zwei! Ja, komm rein, komm rein. Ah! Alter! Wenn die da reinkommen, ich kein Loch. Hallo! Oh. Ah, der haut die Wand kaputt! Ja! Er wird reinkommen! Schiess auf ihn! Ich hab keinen Schuss mehr. Glaub. Er brennt! Aber der andere kommt durch die Tür rein! Oh, der rührt etwas! Scheiße, die greifen uns an, Alter. Wir sind im Arsch. Nein, den packen wir. Der andere säckelt Einer ab ist mit der tot, Scheibe. einer ist tot. Ja, der andere ist abgehauen. Der andere brennt alles an unserer Fackel. So ein Idiot. Ja, getroffen, er brennt, er brennt, er brennt. Einer ist abgehauen. Oh mein Gott. Ah, der andere ist schon wieder dort hinten. Pass auf, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt! Der andere ist hinter dir, komm her, komm rein wieder. Wir müssen von innen rausschiessen. Ich habe nicht mehr zum Schiessen. Ich habe noch etwas zum Schiessen, komm besser rein. Wow, Achtung! Wow! Alter, was ist der für ein Monstersprung? Hey, hör auf unsere Tür! Die ist jetzt gleich down! Ja, warte, ich kann's. Ich zünd. Na, wieder. Warte, probier ihn anzünden. Ich zünd jetzt meine Er Axt. brennt. Ich zünd jetzt Er meine brennt. Axt an. Er ist umgekehrt. So. Das ist Er fertig, ist tot, glaube ich. fertig lustig hier. Ja, er ist tot, er ist tot. Holy shit, Alter! Holy shit, Alter! Wow, einer ist schlau und er ist das Feuer weg. Willst du mich verarschen? Oh mein Gott. Keule gesammelt! Ich habe Mangel seine Keule. Geil. Ah, warte, da kann ich sie. Hast du sie bekommen, als du ihn aufgelesen hast? Ja. Okay, weil meistens, wenn ich ihn eben jetzt auch auflese, dann sollte ich es eben kommen, weil es ist immer doppelt. Oh mein Gott, was jetzt das bitte war. Nein, wieso leistest du es für? Da habe ich seine Kühle nicht. Aha, nein, die sollte schon, würdest schon haben. Die gibt's, glaube Nein, ich, es sind- die gibt's nur einmal. Ich habe sie nicht. Armbrustbolzen habe ich bekommen. Ja, Keule. Schaden, blockieren, Geschwindigkeit. Hallo. Holy shit. Ist das seine Kühle gewesen? Ja. Macht sie viel Schaden? Ja, schon ziemlich. Ah, Aber das ist halt sehr gut. langsam. Ja, eben der, der Schädel mit den Dingens. Mit einem Tuch umgewickelt. Ich könnte es rein theoretisch anzünden. Alter. What Boah, the kommt fuck, das hast du das stürmen. gehört? Nein, hast du das Nein. gehört? Es ist irgendwo nochmal einer. Wir müssen den Schutzwall machen wieder. Ja. Dann haben wir Knochen einsammeln. Wir brauchen irgendetwas für Knochenaufbewahrung. Wir müssen jetzt schon zuerst das irgendwie regeln. Wir werden permanent angegriffen gerade. Kann ich echt von da einen dort rüberkumpen? Noch ein Zaun. Ah, da liegt ein Stein. Ah, jetzt merke ich, da liegt die Kühle. Nein, wir kommen nicht. Also, warte mal. Irgendwo Noch ist ein einer noch. Ich mache den Knochenkorb mal drinnen, würde ich sagen. Ja. Hey, was läuft da? Was landet mir da? Gerade ein Vogel wieder auf dem. Ja. Jetzt hast du deine Action, Kollege. Nimm dort die Stöcke am Boden, die Knochen. Ja. Oh shit, Alter. Ey, ja, jetzt fast die Hose geschissen, Mann. So, jetzt da die Knochen drin. Holy shit. Also irgendwo ist noch einer, vorher habe ich einen Schrei gehört. Oh, Aber da sind noch sind viele, das die herkommen. Ja, aber sind die echt im Dorf innen gewesen? Oder sind die echt von dem Dorf gekommen? Oder? Ich weiß es nicht. Das ist jetzt ein bisschen die Frage, Mann. Hey, Alter, ich hab fast die Hose geschissen. Ich gehe schauen, wo der andere ist. Zum Wasser kochen. Ich gehe jetzt mal den Topf füllen mit Wasser heute im See. Ah, der passt einfach auf, irgendwo ist noch einer. Und ich weiß jetzt nicht, wie wir das Zeug hier reparieren, weißt du das? Ich glaube, du musst abholzen und verspauen. Ah. Oder vielleicht, wenn du einen Bauplan drüber setzt. Ich Ah, ich glaube, das müssen wir neu bauen. schaue mal schnell. Ja, das müssen wir wahrscheinlich Das neu könnten bauen. wir rein theoretisch schon abstellen, gell? Dass das Zeug kaputt geht. Was, das Zeug kaputt geht? Dass sie das Zeug können kaputt machen. Das kannst du rein theoretisch abstellen. Ja, aber sonst ist es ja ein. Ja, Aber, nein, ja, nein, sag es nur. Also ich mache schon mal da den Wall kaputt. Ja, bau mal neu. Ah, da kommt einer! Wo? Bei mir! Okay. Ich gehe Alter. Wasser holen. Oh, ich hab meinen Arsch geschossen! Oh. Wow! Ah! Alter! Oh, ich glaube, der macht jetzt gerade die ganze Wand kaputt. Oh, er hat sie kaputt gemacht! Zum Wasser kochen. Ah, so, C. Alter, der ist da innen! Ja, ich komme, ich komme. Ich hab mal Wasser geholt. Zünd meine Kühle an und hau mit meiner Kühle eine auf die Fresse, Mann. Alter, der hat eine Rüstung an. Das ist nicht gut. Weil wir haben, glaub, Er so gar brennt. nicht. Und ich glaube auch mit Knochen können wir uns auch Er ist tot, er Rüstung ist tot, machen er und ist mit tot. Lurchhaut und so. Er ist tot. Okay. Hanne. Aber unser Beet hat müssen dran glauben da. Weil es ist nie gestanden. Arschloch. Unverschämtheit. Holy shit. Okay, aber mit Feuer machst du recht viel Schaden. Ja. Ja, jetzt habe ich auch die Kühle bekommen. Die macht wirklich noch recht guten Schaden. Jetzt Hat sind sie wir eben auch noch. dabei gehabt. Ich glaub, Holy shit, eben vor allem, mit- weisst du, er geht genau, Du kannst er dir geht eben, glaub, mit Knochen eine Rüstung bauen. Er geht, aber ja, das kann sein. Aber weißt du, er geht genau an den Dings her, wo kaputt ist. Ja. Die sind nicht dumm, ich sag dir's. Alter, jetzt habe ich schon kurz ein bisschen geschwitzt, Mann. Holy shit. Ah, du kannst auch Baumhäuser bauen, wäre das eigentlich nicht schleuer? Weiß ich nicht. Ja gut, sie können auch die Bäume raufgumpen. Ja. Wahrscheinlich, ja. Ich glaube aber, sie können ja klettern. Aber weißt du, wir sind einmal in ihr Dorf gegangen und sie kommen jetzt die ganze Zeit, ist auch ein Witz, Mann. Ja, gesagt, wenn du einmal mit einem Krieg anfängst, dann hast du, glaub ich, verschissen. Dann Aber ich glaube, dann ist Action. das sind jetzt wo vorher Stall gewesen, glaube ich. Kann ich jetzt eigentlich den Topf hier draufstellen, oder wie sieht das jetzt aus? Schmutzwasser, ausrüsten. C. Ah, Mann, das ist alles kaputt. Okay, beim Wasser kochen draussen. Okay. Bekommen wir so. wenigstens Baumstämme zurück? Nein, eben leider nicht. Ich glaube es aber, wir müssen mehr Fenster haben. Also weißt du, bei den Dingens. Ja, kann sein. Das ist ein bisschen besser, weil da können wir mit dem Pfeil rausschiessen, aber wir müssen, also ich muss unbedingt mehr Pfeilbögen machen. Das ist richtig gut. Machst recht guten Damage. Ja. Ich krieg wieder einen. Ich krieg wieder einen. Alter, was läuft da bitte, Mann? Wieso kommen so viel? Und wir haben da keinen Schutzwall im Fall, gell? Uns fehlt Holz. Und die Folge müssen wir beenden. Ich glaube, ich habe Rüstung. Siehst du irgendetwas an mir? Nein, du hast aber am Pulli an. Wie viele Knochen hast du genommen? Ein paar Knochen und ein paar Stoff. Aber. Ah, hier, Knochenrüstung. Ich muss jetzt zuerst noch tragen. Habe ich jetzt etwas an? Warte mal. Sag mal, hast du sie angelegt? Ja. Also ich sehe, ah ja, an deiner Hand sehe ich es ein bisschen. Das habe ich auch bei meiner Hand ein bisschen. Okay, ah, jetzt haben wir unten so ein Bällchen Rüstung, hä? Sehe ich gerade, dort beim Leben. Ah, alles klar, okay. Aber wir müssen definitiv auch ein bisschen Rüstung machen in dem Fall. Aber ja, du bist dran mit Dings, hä? Moderation. Wir müssen unbedingt jetzt beenden, weil wir müssen die neue Folge gerade starten. Ja, müssen wir noch meine schlafen Damen und Herren, das war schon wieder gewesen von der heutigen Folge The Forest mit dem lieben Castle. Actionreiche Folge, er hat sich sein letzte gewünscht und da haben wir's. Dann kommt wieder einer! Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns in der nächsten Folge, wie es hier weitergeht mit diesen Kreaturen bei uns im Wäldli. Tschüss! Lasst uns Ciao. doch ein Däumchen da. Und wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da und so weiter und so fort, für keine weitere Folge zu verpassen. Kuss auf die Nuss, Mua, bis gleich, Timo G und Kasseli. Ciao. Tschüss!